Ich bin Jan, ich bin Psychologe und hier kommt ein kleiner Psychologie-Snack. Wie super wäre es, wenn man verdrängte Gefühle einfach nur ausleben müsste und schwuppdiwupp wäre man wieder gesund. Das ist sehr vereinfacht gesagt die Idee bei Katharsis und geht zurück auf den guten alten Sigmund Freud. Aber was sagt die Wissenschaft dazu? Funktioniert das? Nicht so wirklich. Am besten untersucht wurde das anhand von Wut. Und die einfach nur in Form von roher Gewalt rauszulassen, zum Beispiel indem man auf einen Boxsack schlägt, führt langfristig nicht zu weniger Wut. Im Gegenteil, in manchen Studien zeigte sich, dass die Leute dadurch sogar schneller gewalttätig und aggressiv wurden. Ups. Klar, Gefühle unterdrücken ist keine gute Idee, aber sie einfach nur rauszuschreien hilft tatsächlich auch nicht so wirklich. Hilfreicher ist es, die eigenen Gefühle nicht nur zuzulassen, sondern sie auch noch zu verstehen, um dann damit in Zukunft besser umgehen zu können.